Leute, wieder schnell. Wo sind die denn? Was machen wir hier? Guck mal hier, guck mal hier, guck mal hier, guck mal hier. Oh, ey, ist so krank, ey. In diesem Video erkunden wir ein altes asiatisches Restaurant. Es befindet sich mitten an einer Hauptstraße, die sehr viel befahren ist. Die Außenfassade lässt schon zu wünschen übrig, der Putz, die Farbe blättert überall stark ab. Die Gläser stehen noch in den Regalen und auch die Lieferroller standen hier noch. Weiter bewegten wir uns vorsichtig durch das Gebäude. Wie hier schon zu sehen scheint, haben sich hier auch wohl bereits Obdachlose niedergelassen, als ich plötzlich ein Husten wahrnahm. Nun wussten wir, dass es Zeit wurde, sich wieder so schnell wie möglich davon zu machen. Aber seht einfach selbst. Moin Leute, kommt zu einem neuen Video von mir. Wir wollen hier ein asiatisches Restaurant anschauen. Allerdings befindet sich das an einer viel befahrenen Hauptstraße. Und hier fahren am laufenden Band Autos vorbei. Hier gibt es eine Garage, sieht man vielleicht im Hintergrund. Die ist halb offen, das ist der einzige Zugang. Wir gucken mal, was wir daraus machen können. So Leute, jetzt haben wir den Weg hier reingeschafft. Oh, hier steht ja einfach nur ein Roller drin. Seht euch diesen alten Roller an. Was ist denn das für ein altes Modell hier? Ja, das sieht man auch nicht alle Tage. Vor allen Dingen der Helm auch noch dazu. Hier sind dann noch halt wieder Sitzmöglichkeiten. Hier geht es noch irgendwie weiter nach oben. Da wollen wir später noch mal hin. Erstmal hier ein bisschen umgucken. Wie krass das schon wieder verwachsen ist hier im Garten. Hier wird auch schon jahrelang nichts gemacht. Da steht noch so ein Betonmischer, der schon eingewachsen ist. Und da oben steht auch noch irgendwie einfach eine Tür auf. Vielleicht kommen wir da noch über die Treppe hin. Original verpackt, nagelneu. Da haben wir die ganzen Wasserflaschen hier auf Saskia-Quelle, ne? Lässt man das alles hier stehen? Das kann doch gar nicht so alt sein, ne? Hier stehen ja noch sehr, sehr viele Roller sogar. Alles unterschiedliche. Das ist noch irgendwie so ein Elektrofahrrad. Ja, und dahinter stehen noch mehr von diesen Rollern. Stühle alle fein säuberlich aufgestellt. Gläser hängen auch noch alle hier. Das ist ja cool. Ist hier noch? Ne, hier waren wir vorhin schon. Hier kann man einfach nur so ein Durchgangszimmer. Ja, das Kassensystem scheint auf jeden Fall schon älter zu sein. Da noch ein alter Rechner und dann noch der Röhrenmonitor dazu. Stand der Ding ist das nicht mehr. Okay, mal vorsichtig die Treppe hoch. Ach, hier war auch mit Zimmern, ne? Ja. Kann man sehen. 205 bis 207 und oben 305 bis 308. Ach du Scheiße, Leute. Guckt euch das an. Leute, Leute. Das habe ich jetzt überhaupt nicht erwartet. Wieso steht hier noch Schlagzeug drin? Aha,
Hier hat aber, also wir haben die Info, dass hier vielleicht eventuell Obdachlose drin sein könnten. Da sollten wir ein bisschen aufpassen. Und so wie es scheint, hat sich hier mal jemand einen Schlafplatz gemacht. Also es könnte... Hey, ich habe was gehört. Leute, es hat jemand gehustet. Ich weiß nicht, ob es von drinnen kam. Sind Cornflakes hier, sind die noch gut? Nee, glaube ich nicht, ne? Die soll noch nicht weitergehen, noch nicht weitergehen. Also auch so unübersichtlich hier, ne? Es gibt halt noch irgendwie hier mehrere Etagen, ist ja klar. Da ist irgendwie Wäscherei gewesen oder sowas. Da hatte ich ganz viel Wäsche. Boah, da stehen da Schimmel, alter Scheiße. Hier schläft garantiert keiner. Die suchen sich bessere Sachen. Ja. Das ist hier alles mega verschimmelt. Das ist einfach ein Fernrohr. Eine übel abgeranzte Küche. Ist das hier eingesifft, Leute, ey. Das ist hier so dreckig. Also wer hier gekocht hat, keine Ahnung, der muss ja, was weiß ich, was für Krankheiten kriegen. Das sind sogar noch richtig fette, was ist das denn, Gurken. Richtig dicke, fette Gurken. Kühlschrank. Okay, der wurde jetzt, da sind jetzt sogar noch Nudeln drin. Da sind sogar noch Nudeln da. Hat wer Bock auf Nudeln? Das war irgendwie ein Schulungsraum hier, würde ich sagen. Hier mit einer Tafel. Das ist aber auch schon wieder ein bisschen neuer hier. Hier sind noch Flachbildschirme und sogar noch ein paar Akten da. Ja, hier scheint noch eine komplette Wohnung zu sein. Ich gehe eine Glastreppe nach oben. Eine Wendeltreppe. Ja, das ist alles mega durchwühlt hier. Leute, wer lebt bitte schön so? Also, ich kann es nicht nachvollziehen. Kann man nicht ein bisschen sauber machen? Hier liegt das Fett gefühlt von vor 10 Jahren auf dem Herd. Ja, hier hängen sogar noch alle Klamotten drin. Und hier irgendwie eine CD-Sammlung. Kann ich gar nichts von lesen.
Schlafmöglichkeiten hat es hier genug gegeben. Boah, nee, Leute, hier stehen noch Eier. Bloß keins zerschlagen. Bloß keins zerschlagen, Leute. Leute, wieder schnell. Wo sind die denn? Oh Gott. Was machen wir? Scheiße, ey. Was machen wir? Leise, leise. Aber da waren irgendwo welche. Die waren oben hinter uns. Ja, weiß. Das Problem ist einfach, das ist ein riesen Treppenhaus.